4. Stock. Vielleicht ist dir bei einer Medienkonferenz vom Bund schon mal die Person in einer Box aufgefallen, die all die wichtigen Informationen in Gebärdenspruch übersetzt. Gebärdenspruch ist ja ein visueller Spruch für Menschen, die nicht oder nicht ganz hören können. In der Schweiz gibt es etwa 20.000 bis 30.000 gehörlose Menschen. Wie viele Leute nimmst du vielleicht an, dass es einfach einen international genutzten Gebärdenspruch gibt? Aber hast du gewusst, dass es schon allein in der Schweiz 3 verschiedene Gebärdensprüche gibt? Es gibt die deutsch-schweizerische, die französische und die italienische Gebärdenspruch. Das ist auch der Grund, wieso Medienkonferenzen vom Bund unterschiedliche Leute haben, die die wichtigen Informationen in die verschiedenen Gebärdensprachen übersetzen. Gleich wie bei der gesprochenen Spruch gibt es auch bei der Gebärdenspruch regionale Dialekte. Im Schweizerdeutschen gibt es zum Beispiel 5 davon. Und zwar von Basel, Bern, Zürich, St. Gallen und Luzern. Es gibt zwar den sogenannten International Sign, aber das ist eher ein reduzierter Spruch, der nur für die simple Verständigung genutzt wird. In der schweizerdeutschen Gebärdenspruch heisst zum Beispiel das Danke und das Entschuldigung. Wenn du jetzt noch mehr lernen willst, dann kannst du das auf der Webseite vom Schweizerischen Gehörlosenbund. Dort gibt es sogar ein digitales Lexikon für die schweizerdeutsche, die französische und die italienische Gebärdenspruch. Zu jedem Wort hat es ein Video, das dir zeigt, wie es geht. Den Link dazu findest du bei uns in der Bio. Welches Wort würdest du gerne in Gebärdenspruch lernen? Schreib es uns in den Kommentaren.